Ja, nur mit Legend, ha? Oder gehn ma in Block? Block. Ja, Block. Ja, Block is aber ziemlich crazy, is sogar der gleiche. Echt? Ja, da is was nice, schau hier, gehn ma da hin. Das is die Stadt, oder? Ja, da fahren ma hin. Gehn ma da hin? Gehn ma da hin, freilich. Schauen ma uns an. Gehn ma da hin. Gut, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. Was wird jetzt da drin sein? Ja, das war schon mal, oder? Bloß den kaputt. Ja, das schaut aber jetzt anders. Ja, genau. Meteorit, Aufstieg. Werfer nach den Sternen, nach den Sternen. Ja, da is einer, der haut sich auch ein. Ja, da is ja nix, der kann sich gern reinhauen. Entschuldigung, gar nicht, da is nix drin, das is schon wieder. Ich hab ihn fast. Wo stehen noch zwei Noobs, Alter? Jetzt hab ich kein Muni mehr, Kruzifix. Brauch Muni, Alter. Ich hab nix zum Schießen. Is auch nix. Ich flipp aus, ich hab null Schuss. Ja, Pistol. Da sind so wie Noobs da, Alter. Ja, was? Jetzt hab ich auch was. One down. Aber an. Wo is der nächste? Da is er drin. Alter, sauber zweit gekupft. Eins, zwei drin, Alter. Alter, was war das? Zwei. Brauch Hilfe. Okay, er hat mich. Er is so noob, Alter. Hab na. Scheiße. Scheiß Pistol. Anders die Noobs unterwegs. Matchmaking is aber bloß Riesenthema. Is klar, dass ich die blaue AK brauch da. Oder, oh ja. Das is klar, oder? Null is das klar. Scheiße. So, das kannst du haben. Ja, das is scheiße. Kann ich dir geben? Jetzt geh her, weil ich noch was hab. Jetzt geh her. Da gibt's noch was von mir. Ah, noch zwei da, oder? Oh, drei. Alter. Ja, haben wir schnell. Ist gar nicht da. Ja, noch da. Ich glaub, da kommt einer. Kommt zu mir. Ja, bin schon da. Einer down. Is der andere? Nice. Da is der blaue. Echt, oder? Anders die Action da. Pampe brauch ich noch. Kommt noch mehr einer? Wo? Da. Was wirft denn der? Komischen Dinger da. Doch, Affe. Seh ihn noch nicht. Ah, da is er. Is da noch nicht. Versteckt sich anders, oder? Wo is er? Da is er bei mir. Unten is auch noch einer, bei mir, oder? Wo is denn der, Alter? Da is er. Oben. Is noch einer da, oder was? Ja. Drei Pump, Alter. Tut noch allerweil so komisch. Das sind die Wurfsterne. Block müssen wir auch noch mal schauen, is eh ganz klar, oder? Is eh klar, aber ich brauch Pump, Alter, ohne Pump nicht. Zwei Schuss, ich brauch Minischuss, Alter. Minischuss. Ja, wer hat 65, Alter? Ich hab zwei. Ja. Da, hab da hingelegt. Nice. Hast du schon alles gelootet, meinst du? Nemm ich den noch mit. Kommt noch mal einer. Wo is der? Immer bei mir. Na, da hinten is er. Oh. Und ich hab Waffe. Doch, kann ich mal jetzt noch. Okay, ich hab kein Pump. Sind zwei. Oh, shit, fix, wo kommen die Pisser jetzt wieder her? Jetzt sind sie wieder runter. Bleib herum, bleib herum. Kimmen. Haust ab, oder was? Entschuldigung, da komm ich, hol ich die wieder. Ah, nice. Oh, die verfolgen dich, ja? Ah, scheiße, wurscht. Ja, passt. Gut, das Kisten kennt mich, is eh ganz klar. Ja, ja, na. Kannst mir die blaue Sturmgewehr geben? Wer von eigentlich am Berg aufgekommen? Oh, goldene Scar, nice. Ja, Chugga Jackson, nimm ich mit. Dann lass ich die Verbände da. Nimm ich mit. Fahren wir am Berg auf. Oh, da auf mich schießt einer. Hardcore-mäßig. Am Berg auffahren is jetzt auch krank irgendwie. Ja, da müssen wir jetzt lösen. Wo hant denn die? Eigentlich müssen wir auffahren. Wo hant denn die? Ah, der is am Berg oben, Alter. Das is scheiße. Eigentlich müssen wir. So, lauf da links um, komm, lauf da links um. Ja. Bau, ja, ich bau auf. Mich hat er noch nicht getroffen bis jetzt. Ja, ich hab ein Tramp, Alter. So müssen wir auf. Ja, aber bauen wir, hauen wir ab. Bauen wir gerade, Alter. Weil die angegangen oder rum? Ja, können wir auch machen. Alle. Ich brauch schon wieder einen Schmarrn zusammen. Merkst grad. Aber da haben wir halt nicht in der Zone, Alter. Gehen wir anders drauf. Die fliegen, Alter. Lass mich das Tramp aufbauen. Das bringt ja nix. Oder haben die noch da? Ja, noch da. Ja, nee, wo gegangen? Oh, einer ist weiß. Der ist down. Kann man so ran, oder? Der ist weiß. Hast du ihn, oder? Ja. Ja. Alter, ich geh gleich drauf, ey. Ich brauch unbedingt. Tu mir Verbände her, schnell. Ja. Geh in Zone. Ich hab einen Chugga auch noch. Ja, ich brauch. Ich brauch. Schon wieder fast kein Holz nimmer, putz ich fix. Sind die da? Ja. Alter. Scheiße, jetzt hab ich genau gebaut. Ich bau mich auf. Und irgendwo unten und die pushen, oder? Ja, bin herum. Wir müssen aufpassen, dass uns die oben nicht snipern, weil die immer noch Auge machen. Schießt du rein, oder was? Aber 120 abgezogen, ja. Wo sind die? Ja, jetzt hab ich mich eingebaut. Das war ich. Wo sind die? Seh's nicht. Im Keller unten, oder wie? Ja, wahrscheinlich. Da unten. Nice. Jawohl. Oder den Scheiß da unten. Ja, pass auf. Hier ist sie. Den nehm ich mit, den goldenen. Oh, ein Schuss, scheiße. Kommt Zone, oder was? Ja. Ja, außer, außer, komm. Jetzt hab ich nur Scheiße. Wieder da. Weiß. Schieß noch mehr ein. Hab noch. Jawohl. Ja, gib mir die Schuss von dem Typ. Nee, ja, nimm den Schuss mit. Wieder die Minis muss ich mitnehmen. Sechs Minis. Ah, fuck. Ist dafür, oder was? Warte mal, jetzt gelangt. Alter, der will uns runterschießen. Ja, bau her da, dein Ding. Da, geh da her. Alter, jetzt fahr ich runter. Nein, das war klar. Wenn man so blöd. Passt noch, das Trampo nicht auf. Ja, wollte ja. Jetzt mal ein Auge. Ja, das letzte, ne? Busch steht da drin, glaub ich. Vielleicht besser. Oh, der steht nicht im Busch. Gehen wir einfach mal in die Zone. Ist der aufgebaut, oder wie? Ja, in die Zone. Und das Einzelne. Schon ist wieder alles. Ich bin natürlich da oben. Warte, ich mach ganz Lagerfeuer, gell? Ja, komm. Das sind echt zwei Einzelne, glaub ich. Hast du auch noch eins? Kann man noch zwei aufbauen. Ja, aber braucht man aber nicht, oder? Ja, wir haben in der Zone, Alter. Ja, anders nicht. Geh mit um. Ja, bleib du im Lagerfeuer, ich bau da mal irgendwo ein bissel auf. Okay, da. Wo sin denn die? Irgendwo oben müssen se sein, oder? Weiß nicht. Müssen irgendwo oben sein, ja. Das Lagerfeuer ist aus. Oh, jetzt schießt er. Ich hab mich anders geschützt. Ich hab gar nicht mehr so viel zum Bauen. Verdammt. Da oben steht er. Einen hab ich down. Echt, oder? Was für einen? Den mit dem Granatwerfer. Rechten. Der andere hupft runner, der Depp. Komm noch runner, komm noch runner, komm noch runner. Wo ist denn der? Da ist er irgendwo oben. Komm noch runner. Wenn er healen. Meinst? Ja. Warte mal. Easy, Alter. Jawohl. 10 Kills, was ich meine. Hallo, ich möchte tanzen. Geht nicht. Grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit, guter Tag.